Hallo? Ah ja, so schön. Hallo? Mach mal Flamingo. Ah, es sind auch 3 oder 4 Custom Words drinne, ja? Flamingo. Custom Words? Ja, Thomas-Sweet. Brünge. Scheiß, halt trotzdem bin ich mega schlecht gemalt, Digga. Was ist das denn? Hallo, redet mit mir, was ist das? Ja, ich weiß nicht. Also, ich bin auch nur drauf gekommen, durch die Buchstaben rum, weil die ja 4 Buchstaben sind, ja? Digga, was soll das denn sein? Komm, nirgends. Sonst bin ich ultra schlecht, Digga. Elbo! Das soll Elbo sein! Meine rote Puppe. Digga! Alter. Wie soll man denn sonst was reichnen, ey? Digga, das ist Elbo, alter. Nein. Oh, fuck. Digga, was soll das sein? Jetzt mal noch ein Joke. Grün. Hä? Gut gezeichnet. Gut gezeichnet. Oh mein Gott. Hä? Ja, Thomas. Ah! Danke, Thomas. Egal, durch die Spiel ist auch gekommen. Tja, Lustian, das schaffst du. Also, man könnte noch was rein machen. Ja. Ach, halt dein Maul, Digga, wirklich? Das ist auch behindert. Ich würde mal... Aaaaaaah! Das ist im Fernsehen? Aaaaaaah! Aaaaaaah! Hä? Aaaaaaah! Oh mein Gott! Was? Oh mein Gott! Jaaa! Was? Das ist eigentlich... Thomas! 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 B... A! Aaaaaaah! Alle F in den Chat für Gefalle, Kameraden! Aaaaaah! Thomas! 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 Alter, die 1 hat sogar Möpse! Ich höre mir jetzt jetzt auf! Aaaaaaah! Wie wird er denn geschrien? Ah kacke! Ja, Digga! Ich bin Tim! Haha! Digga! Ich hab grad... Digga! Wie wirst du geschrieben? Nein! Es... Kacke! Garneele! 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 Oh Gott! Was ist das denn? Ist das eine schnelle Zähne? Digga! Die hat rote Zähne! Aaaaaaah! Junge! Wie kann man es selber machen? Das Tier ist gar nicht so wichtig, Leute! Warum hast du denn so ne Zähne? Ja! Ich hab an den Bären gedacht! Haha! Das ist stark! Haha! Musik! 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 Musik!